Ja, heute ist der 9. November 2019 und da erinnere ich mich auch an den 9. November 1989. Es war ein Donnerstag, ich erinnere mich genau. Und ja, in den Wochen vorher war es ja schon sehr spannend im politischen Bereich, was so in Osteuropa und auch in der DDR so vor sich ging. Und ja, da guckte ich jeden Tag als erstes die Nachrichten im ZDF, die Heute-Sendung, um 7:30 die aktuelle Kamera im DDR-Fernsehen und um 20 Uhr die Tagesschau im ersten Programm. Ja, das hat mich furchtbar interessiert und ja, ich war auch ein bisschen aufgeregt, wie mag das Ganze ausgehen. Und ja, am 9. November, es ist ja überhaupt ein denkwürdiger Tag für Deutschland. Und da, ja, hatte ich mich abends mit einer guten Freundin verabredet, die auch zu mir kam und wir haben lange geklönt und uns unterhalten. Es war ein schöner Abend. Und als sie sich dann verabschiedete, schaltete ich sofort wieder den Fernseher ein. Und ich glaubte meinen Augen nicht zu trauen, was ich da sah. Also Menschenmassen, die über die Grenze kamen, die auf Autos klopften und sich begrüßten, umarmten und naja, das Ganze, was man so kennt, passierte da. Und ich war total aufgeregt und wusste gar nicht, wie gehst du jetzt damit um? Und ich freute mich auch irre und habe mir dann aus dem Kühlschrank eine Flasche Mumm geholt, die ich noch hatte und habe die unmittelbar vorm Fernseher, also ich saß wirklich so, ich bin da am liebsten davor und am liebsten bin ich da reingekrochen und habe die Flasche aufgemacht und habe mir selbst sozusagen zugeprostet und ich glaube, mir liefen auch die Tränen und war ich hatte so ein Gefühl, das Glück schäumte eigentlich über, das erleben zu dürfen, womit ich im Leben nicht mehr gerechnet hätte, so keiner von uns. Und ja, ich traute mich dann aber nicht, meine Freunde in Ostberlin anzurufen, so Dagmar, Michael mit den Kindern Maud und Maren. Ne, denke ich, das ist ja schon so spät und das war ja eben schon nach 10 und nach 10 ruft man ja nicht mehr gerne auch Freunde nicht mehr so gerne an. In dem Fall hätte ich es durchaus machen können und sollen, aber ich traute mich einfach nicht. Es war unbegreiflich schön und ja, mit einem großen Glücksgefühl ging ich dann auch ins Bett und am nächsten Morgen, ich arbeitete damals noch als Lehrer, kam ich in die Schule und im Lehrerzimmer war alles wie immer. Es wurde überhaupt nicht darüber gesprochen, was am Abend zuvor passiert war. Ich begreife das bis heute nicht, dass das niemanden offensichtlich interessiert hat oder darüber zu sprechen. Ja, es ist mir unbegreiflich und ich bin so dankbar, dass wir diesen friedlichen Übergang erleben durften und ich hoffe, dass auch die jetzige politische Situation, dass alles friedlich bleibt und ja, ich bin dankbar für diese Zeit und voller Hoffnung für das, was kommen wird hier in Deutschland und ja, das ist mein Zeitzeugenbericht. Tschüss.